Willkommen zurück, liebe Gamer und Gamerinnen. Und ich bin hier immer noch am Verzweifeln. Weil dieser kleine... Das ist unmöglich, dass der mich hier schon wieder gesehen haben soll. So, ja, weil ich habe da oben so einen Kandidaten. Und ich weiß auch nicht. Also der ist echt nervig. Und ihr seht schon, unsere Aufgabe ist nicht allzu leicht. Denn... wir sollen hier die Bombe entschärfen, die sich irgendwo hier befindet. Vielleicht kann ich den von hier so... Ja. Bleib noch einen Moment stehen. Ich hab ihn erwischt. So. Du dämliches, ey. Schon da ausflippen. Der dürfte den auch nicht... Ne, der sieht den nicht. Ja, also wie schon gesagt, irgendwo hier scheint ganz viel sprengstoffmäßig zu sein, aber tatsächlich ist es nur eine einzige Bombe. Die ist irgendwo hier an einem der Kanister. Und dadurch, dass die halt hier, Kanister sage ich schon, an einem der Kisten, und dadurch, dass die quasi über dieses Band durch den gesamten Raum läuft, sieht das so viel aus von der Sprengstoffspur. Nein, geht es nicht. Also, ja! Hui! Boom, chakalaka, boom, chakalaka. So. Dann ist hier allerdings laut Anzeige noch eine Bombe in dieser Strebe. Und ich kann euch auch sagen, wo die ist. Nämlich eine Etage höher. Und aus diesem Grund werden wir jetzt einmal... Nein! Oh, das kann nicht wahr sein. Da war noch eine Kamera. Ich raste aus. Waren es nämlich doch zwei. Scheiße hier. Ah. Gut, dann heißt es jetzt nochmal warten, bis der Alarm vorbei ist. Verdammt, ey. Ja, jetzt haben sie gerade den einen Typen wieder wach gemacht. Was stehen dann nochmal? Also wirklich, wisst ihr. Jetzt so im Nachhinein, ne, wenn man es dann wieder spielt, dann fällt mir auch ein, ja, so die geilen Wege und wo man da langlaufen musste und hier und da. Ohne dass man da irgendwie auch nur ansatzweise in Berührung mit dem Feind kommt, aber es ist echt so lange her, dass ich das gespielt habe. Aber das kriegen wir natürlich trotzdem alles hin. Keine Frage. So. Gut. Zum Glück kommt bislang auch noch keiner auf die Idee, hier unten gucken zu kommen. Das heißt, wir können uns hier ganz gemütlich eigentlich verstecken. Nichtsdestotrotz, jetzt probiere ich das nochmal. Oh, jetzt ist der gerade wieder gegangen. Nehmen wir mal die Box. So. Die Box sollte uns eigentlich erlauben, hier ganz gut getarnt zu bleiben. Solange bis der Typ hier auftaucht. Wo ist der denn? Wo bleibt der denn? Der war doch gerade da. Da ist er. Das ist unglaublich. Es ist einfach unglaublich. Nein! Wo ist der?
fasse es nicht, ey. Ich fasse es nicht. Scheiße. Ich habe auch noch geblutet. Das heißt, die verfolgen meine Blutspur zurück. Naja, mit der Ausrüstung, die ich hier habe, ist es das gewesen. Das wird nicht mehr. Clear! Geh weg. Clear! Geh ja weg. Return to your positions. Increase security. Uff. Understood. Dispatching reinforcements to Strut E. Exercise extreme caution. Alter, ey, zum Glück hat er nicht hier reingeguckt. Das Blut ist jetzt noch verschwunden, also Schwein gehabt, dass das so schnell passiert ist. Sonst wäre es das jetzt gewesen. Oh. Ich merke schon, das ist jetzt echt nicht meine Session, ne? Also irgendwie die Strebe jetzt gerade ist nicht so meins. Das ist nur dieser eine Typ, ey, ja? Also schlimm. Nee, ist schlimm. Schlimm. So, gleich kommen wir wieder raus. So, okay, jetzt sammeln wir unsere Gedanken. Konzentration. Da ist er. Da ist er. Oh. So, ja, man sollte auch eine Waffe ausrüsten, wenn man zielen will. Das kann helfen. Da ist er. Komm her, ich hab dich zweimal erwischt. Fall um. So. Geh weg. Ist mir egal, ob der online ist. So, hier. Scheiß Kamera. Und jetzt machen wir das, was wir vorhin schon machen wollten. Im Gedankenbox-Modus laufen wir jetzt einfach mal hier lang. Da sieht der Typ da hinten uns nicht. Oder vielleicht doch. Der dreht sich jetzt hoffentlich wieder weg. Und wir können einfach hier mit hoch. So. Sollte das eigentlich von Anfang an laufen. Aber es hat irgendwie nicht so richtig geklappt. Naja. Besser spät als nie. Nicht? Dann gucken wir mal, was jetzt noch passiert. I've taken care of that annoying fly. What's the situation over there? Puzzling. I saw a man dressed like a ninja just now. Ninja? It's the only way to describe it. A kind of cyborg ninja, complete with a sword. What? Are you hiding something from me? Olga, are you sure it wasn't an Arsenal Tengu? Don't be a fool. Think I wouldn't know the difference? I've never seen field gear like that ever. All right, we'll intensify patrols. Anything else? Actually, one more thing. You'll find it hard to believe, though. I saw a man hiding under a cardboard box. Where? On the connecting bridge to Shell 2. So you believe me this time? I've seen someone use that box trick before. We'll lay a trap on the Shell 2 connecting bridge. Over and out, then. Freeze! You must be one of Dead Cell. Course not. What a thing to say. Drop your gun! Not a chance. I saw a female soldier. Russian. Must be Olga Gerlukovich. How do you know?
Unlike you, I've been briefed. She's not a dead cell? No, she commands a Russian private army. They must be the ones patrolling the big shell. That's right. She's led the group ever since her old man, Colonel Gerlukovich, died. Watch yourself with her. She's a tough one. Ja, die Gute, die kannten wir ja schon. Muss ich kurz überlegen, da hinten ist einer. Box. Box. Ah, und da ist Nummer 2. Freeze! More! Schlaf schön. Ich glaube, ich habe gerade in seinem Funkgerät kaputt gemacht. Das war aber nicht das, was ich eigentlich machen wollte. So. Und hier haben wir Bombe Nummer 2. Ich glaube, ich bin zu weit weg. Ich muss noch ein bisschen näher rankriechen. Bam. Und ihr seht, die Strebe ist sauber. So, dann machen wir uns gleich auf zur nächsten. Das sammeln wir mal noch ein. Ah, Betäubungsgranaten, sehr, sehr schön. Die werden uns später mit Sicherheit noch gute Dienste leisten. Also noch einer. Da liegt doch irgendwas Cooles. Das muss ich haben. Kurz gewartet, bis er wieder einnickt. Eine Claymore. Na gut. Ja, besser haben, als man hätte. So. Tja, jetzt fragt ihr euch, Mensch, wie kommen wir denn jetzt da ungesehen... Achso, Moment, erstmal telefonieren. Jack, do you remember the day we met? I'm kind of busy right now, Rose. You're right, sorry. I do remember. It was right after I transferred to New York. There are all these tourists around you in front of the Federal Hall. A group of middle-aged Japanese ladies came up and asked me which building it was that King Kong was climbing in the movie. I said it was probably the Chrysler Building, and then you showed up and started mouthing off. You were like, no, it's the Empire State. I said the Chrysler Building was in Godzilla. We started arguing, and I forgot all about the tourists. I was insisting that I was right, and you were doing the same. The next thing we knew, the Japanese women had gone away, and we ended up going to the Skyscraper Museum to see who had the better recall. We argued all the way to Battery Park. And for nothing. Since the museum was closed, we went our separate ways from the museum. And then I found you again by coincidence out in the base corridor. An amazing coincidence that we were actually working at the same place. That night we went up to the top of the Empire State. It was so beautiful. I could look down on the Chrysler Building from 120 stories above ground. I felt overwhelmed. I didn't care anymore who was right. And that was our first date. We watched King Kong in your apartment a bunch of times that night. Didn't sleep till morning. If it weren't for that coincidence, we wouldn't be together. I know. I'm sorry, Jack. I'm taking up your time again. What? Take care. Tja, so sind die Frauen. Die lassen einen dann einfach auch mal so stehen. So, rennen wir hier noch vorbei. Box. Nee, gut an. Und jetzt haben wir nämlich auch einen Radar. Nothing here.
Das ist doch wohl der Hammer. Für Snowed. Der eine, der schläft noch, der latscht jetzt wieder zurück. Der andere müsste sich eigentlich gleich umdrehen. Und da haben wir uns noch Box 5 geschnappt. Ha! Das ist einfach der Wahnsinn. Scheiß Kamera. Zack. Und da sind wir durch. So, oh, jetzt heißt es, rennen. Da oben ist nämlich wieder so ein Fernglas-Typi und ihr seht, den sein Freeze! Sichtfeld ist ziemlich weit, aber wir haben es rechtzeitig geschafft, uns davon abzuseilen. Sehr geil. War da hinten irgendwas Tolles? Ne, eigentlich nicht. Ist egal, wir gehen jetzt erstmal weiter. Denn wir haben noch jede Menge Bomben vor uns. Schlaf schön. Du auch. Ja, langsam habe ich es wieder raus hier mit dem Schießen. Da unten ist der Funker, den sollten wir nach Möglichkeit nicht einschlafen lassen. Ist hier oben nicht noch einer? Ja, da. Ups. Toll. Der aber der ist auch gut. Ja, ihr seht da wahrscheinlich auch da diese tolle Klappe. Die armen Kerle kann man nämlich quasi auch einfach hier ins Wasser werfen und dann sind sie weg. Aber das machen wir natürlich nicht. Armen Soldaten. So, der latscht wieder weg. Ich muss kurz überlegen, Mensch, wo waren denn die Bomben? Das ist doch jetzt schon etwas länger her, nicht? Wir machen erstmal diesen hier. So. Node aktiviert. Zack. Da vorne. Ich glaube hier unten. Genau, da ist er doch schon. Nummer 1. Brauchen wir noch hier die Munition. So. Jetzt latscht er nämlich wieder zurück. Da ist noch die zweite Bombe. Und ich dachte, das waren dann noch alle hier. Dieser Strebe. Da ist er. This is Raiden. Disposal of the C4 in Strut D is complete. Explosives were planted on the maintenance hatch. Good work. Only one more left to go. This is Pliskin. Do you read me, Pete? I'm here. What's up? Raiden, you need to hear this too. I'm listening. I checked out the bottom of Strut H for you, Pete. Wait, what's this about? I asked Pliskin to look around. Knowing Fat Man, I can't shake the feeling that all the bombs so far were just wrong. So did you find anything? Yeah, a hell of a lot of C4s packed into the bottom of the strut. Pete called it right. I knew he had the real thing up his sleeve. So all the other ones were dummies? No, they're a threat, all right. But the detonation wouldn't be enough to destroy the entire shell. But the C4s Pliskin found would inflict serious structural damage. That's not the bad news either. These are sensor-proof. What? New model, I guess. The ionization sensor can't detect them. The whole thing is sealed tight to prevent vapor leak, and there's no trace of that cologne signature. Pete, looks like he fooled you. Yes. But you managed to find the thing anyway. It was sheer luck. Bombs that are invisible to the sensor? Any ideas, Pete? Are there more out there? I'll go see for myself. You can't move fast enough. He's right. I can try the spray from a distance. Hold on. There's something not right about this one. I can feel it.
Well, Pete, should I come back and get you? No, there's no need. Raiden, you have one left to go, correct? Right, except for those scentless ones. How about you, Pliskin? I have 2 left, not counting this one. Okay. It'll have to be me. I have the level 4 card that'll get me into Shell 2 in any case. You'll never make it. With that bad leg of yours, they'll spot you for sure. That won't happen. I can walk just fine. I can even run. What do you mean? That bomb 5 years ago, I messed up. Even with all my experience, I lost it. And the church was lost in the explosion. All those kids playing nearby, too. These past 5 years, I've lived a lie. Lied? Yes, lied. I didn't lose my leg in the explosion. So many dead. All because of my mistake. All I could think about was hiding from the crime, shielding myself from the public outcry. I wanted people to be sorry for me, for my weakness. I faked being a victim myself because I couldn't bear to face the families of the real victims. This is no prosthetic. I can keep my footing on catwalks and hike over deserts. I lived my lie so well I haven't even answered to myself for my sins. It was supposed to be a shield, and it's become a shroud instead. I've killed my soul by playing the victim. Instead of protecting me, it's made my life even more hellish. What good can that do the victims? I know. I'm a coward. Hey, Pete. God forgive me. I can walk with my own 2 feet, and I need them to stop Fat Man. His crimes are also mine. One of omission and arrogance. No one should teach the skills I taught him without a clear conscience. This is the only way I can diffuse my own sins. I get you, Pete. That one's all yours. You got it, Raiden? I understand. Pete, I've taken care of guards in struts G and H of Shell 2. I wouldn't recommend you go into any of the other struts. I owe you one. I'll get back to freezing the baby bombs then. You do that too, Raiden. I'm on it. I'll have the radio with me if you need to get in touch. Just don't ask for Peg Leg Peter. He's gone for good. Ja, eine harte Geschichte in jedem Fall. Na gut. Dann machen wir uns mal auf den Weg zur nächsten Strebe. Und ich sehe auch gerade, dass die Zeit leider quasi vorbei ist. Und genau aus diesem Grund, meine lieben Gamer und Gamerinnen, machen wir hier Schluss. Die letzte Bombe werden wir uns in der nächsten Folge vornehmen. Und was da noch alles auf uns zukommt, am besten ihr schaut es euch einfach selber an. Link ist wie immer in der Videobeschreibung. Ich freue mich schon. Bis dann. I stare at the stars and the sky